So, Katzen, jetzt wird es ungemütlich. Hier wird jetzt gestoppt. Ich sauge auch den Hasen ab. Hase. Du bist hier der Schmutzigste von allen. Hier, deine Körbchen muss ich auch absaugen. Hase, mach Platz da. Häuser, hier kommt der Staubsauger. Ja? Ich sauge auch den Hasen ab. Hase, mach Platz, ich muss dein Körbchen saugen. Ja? Das sollst du nicht dran, Schnupper. Ich muss hier Staubsaugen. Ich habe den ganzen Dreck hier reingebracht. Mäuse. Wie sieht denn das aus, wenn hier jetzt noch ein Schwiegermama kommt und alles ist dreckig? Was sauge ich da unter dir drunter? Hase gehen. Hier, los. Sei eine normale Katze und hab Angst vorm Staubsauger. Ja, Mäuse ist da schon suspekt. Hä, Mäuse. Ja, treu dich. Ich muss dein Körbchen absaugen. So. Den haben wir schon einmal vertrieben. Püppi. Wo ist denn meine Püppi überhaupt? Püppi. Püppi, ich muss saugen. Komm, Buh, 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 Buh. Buh, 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 Buh. könnt ihr euch gleich wieder gemütlich machen so und du jetzt auch ich trage dich mit ihr baby kater das hat gesessen